Warum habe ich bloß das komische Gefühl, dass das kein gutes Ende nimmt? Das große Buch der Zaubersprüche. Anleitung für Schrumpfstrahl. Fliegende Dolche. Der Verräterfluch. Galoppierender Gubbler, was ist denn das da unten für ein Krach mitten in der Nacht? Ach, das ist gar nichts, meine liebe Beatty. Ich habe nur das Buch der Liebe fallen lassen. Ein großes und ziemlich lautes Buch der Liebe. Wie auch immer. Seht ihr, was ihr gemacht habt? Und jetzt seht zu, dass ihr diese Unordnung wieder in den Griff bekommt, sonst kriegen wir alle Riesenärger. Wartet! Stopp! Das ist ein Ogerzahn. Wer immer den Zahn in den Händen hält, hat unvorstellbare Macht mit furchtbaren Konsequenzen. Na sowas aber auch. Sieht aus, als hätte da jemand etwas in der Hand, was dort nicht hingehört. Thomas! Das war ein Fehler, Kater. Es gibt einen Grund, warum man den Zahn...